Trotro fährt in die Ferien. Aufwachen, Trotro. Wir fahren heute in die Sommerferien ans Meer. Nein, ich bin noch so müde. Ich muss noch den Koffer packen und du packst bitte deinen Rucksack. Und wenn du richtig wach bist, suchst du die Spielsachen aus, die du mitnehmen willst. Ich nehme alle mit. Das geht leider nicht, mein Trotro. Nimm nur die Spielsachen mit, die in den Rucksack passen. Steh auf, Teddy. Wir verreisen heute. Du wirst bald sehen. Das Meer ist ganz groß und blau. Ein bisschen kalt und mit riesen Wellen. Da ist überall Sand und der ist ganz weich an den Füßen. Wenn wir am Strand sind, dann baue ich dir ein Schwimmbecken, in dem du baden kannst. Und ich werde Mama fragen, ob sie mir ein Netz kauft, mit dem man leckere Krabben fangen kann. Ich mag gerne Krabben. Na komm, wir suchen mein Spielzeug aus. Ich will eine Sandburg bauen. Dazu brauche ich meine Schippe. Und mein Eimer und meine Hake. Mein Gummientchen. Weißt du, Teddy, vielleicht möchte es auch gern mal im Meer schwimmen. Das ist lustiger als in der Badewanne. Mein Flugzeug kommt auch in den Rucksack. Und meine Lokomotive. Fertig, das war's. Fehlen nur noch meine kleinen Blechautos. Brumm, brumm. Oh, der Rucksack ist ja voll. Meine Schwimmflügel. Ohne meine Schwimmflügel kann ich nicht schwimmen. Ich muss etwas rausnehmen. Meine Schwimmflügel sind da. Ich habe sie gefunden. Wie soll ich denn nur alles mitnehmen? Ich brauche doch meine Autos, wenn ich Straßen im Sand bauen will. Ich habe eine Idee. Mama hat ihn doch bestimmt hier ins Regal geräumt. Ah, ich habe ihn gefunden. Teddy, du wirst die kleinen Blechautos tragen. So, bitte, Teddy. Dein Rucksack. Und, bist du fertig, Trotro? Ich habe alles, was ich brauche, in meinen Rucksack reingekriegt. Guck mal, Mama. Das ist ja toll, Trotro. Alle Spielsachen? Ja, und Teddy hat auch einen Rucksack, genau wie ich. Wenn wir in die Ferien fahren, trägt Teddy einen kleinen Rucksack, genau wie Trotro. Trotros neues Angelspiel. Papa, schnell, Papa, komm doch, ich will mein neues Spielzeug ausprobieren. Na los, hol den Gartenschlauch, Trotro. Ja, gleich. Du kannst die Düse vorne aufdrehen. Der grüne, der weiße und hopp, der rote auch. Jetzt wird geangelt. Oh, daneben. Schon wieder nichts. Du böser roter Fisch. Ich versuch mal den grünen. Papa, Papa! Was ist denn los, Trotro? Die Fische. Die wollen sich nicht von mir fangen lassen. Hab doch ein wenig Geduld, Trotro. Du wirst es schon schaffen. So ist es gut. Genauso. Ja, ein Fisch. Oh, noch einer und diesmal ganz allein. Hey, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ich kann echt gut angeln. Gib her. Na, siehst du? Das ist meine Angel. Hey. Mann, bin ich dumm. Ich habe ja auch ein Angelspiel. Ich hol's gleich. Wollen wir wettangeln? Hm? Meinetwegen, aber ich gewinne. Fertig? Und los geht's. Ein Fisch. Ein Entchen. Ein Fisch. Ein Entchen. Oh.
Macht ihr beide ein Wettangeln? Ich möchte auch mit euch Angeln spielen. Alle aufpassen! Oh, deinetwegen habe ich die Ente verfehlt. Ich habe den roten Fisch. Das ist aber nicht fair. Hey, Lilly, nur ein Tier auf einmal, sonst hast du es zu leicht mit deinem Netz. Na gut, ich werf sie wieder rein und wir fangen ein neues Wettangeln an. Ist gut. Ja, ist gut. Toto, Lilly, Bobo, wer will ein Marmeladenbrot? Oh! Im Planschbecken ist ja was los. Das sind meine Fische. Sie haben alle ihre Freunde zum Schwimmen eingeladen. Toto lernt tanzen. Oh, aber da ist ja Nana. Hallo, Nana. Sie hat mich nicht einmal bemerkt. Das ist so gemein. Was mache ich, damit sie mich bemerkt? Vielleicht, wenn ich sie angreife. So. Ja, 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 ja. Nein, das würde ihr nicht gefallen. Und ich möchte Nana nicht zum Weinen bringen. Ich frage Papa. Er weiß, wie es geht. Er hat geschafft, dass Mama ihn bemerkt. Papa, Papa, Papa! Papa! Na, mein Trotro, was willst du? Wie hast du es geschafft, dass Mama dich mag? Naja, ich, hab sie zum Tanzen aufgefordert. Zum Tanzen? Toll! Super Idee! Aber ich kann ja gar nicht tanzen. Papa, bringst du mir bitte bei, wie man tanzt? Ja, gern, Trotro. Pass gut auf, mach's genau wie ich mit deinen Füßen. Oh, oh. Sehr gut, Trotro, du kannst es schon. Ich hab's gelernt, ich kann schon tanzen. Danke, Papa. Wohin läufst du denn so schnell? Zum Sandkasten, ich will Nana zum Tanz auffordern, damit sie mich gern hat. Das ist schön, aber kannst du denn tanzen? Nein, naja, doch. Warte, ich zeig's dir. Siehst du, es ist gar nicht schwer, Trotro. Du klatschst und du drehst dich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Oh, oh weia, der Garten dreht sich. Jetzt kannst du es, Trotro. Geh Nana auffordern. Danke, Mama. Bis später. Nana? Hallo, Trotro. Nana, darf ich dich zum Tanz auffordern? Tanzen? Aber gern, Trotro. Also tanze ich jetzt wie mein Papa oder wie meine Mama? Ich weiß, ich tanze wie beide auf einmal. Das wird sogar noch besser. Na sag mal, was machst du denn da? Du bist wirklich zu lustig, Trotro. Tanzen hilft echt gut, wenn man bemerkt werden will. Trotro will Bonbons. Mama, bitte. Kriege ich ein paar Bonbons? Aber Trotro, hörst du nicht deine kleinen Zähne schreien? Bitte nicht, nein, nur keine Bonbons. Vielleicht, aber mein kleiner Bauch sagt, Bonbons schmecken gut. Na schön, einen gebe ich dir. Yippie! Den hier? Nein, lieber den gelben. Nein, den allergrößten. Danke, Mama. Ah, yam yam, ich liebe Bonbons. Aber sie sind so schnell weg. Na, zum Glück weiß ich jetzt, wo das Versteck ist. Ich weiß nicht, welchen ich nehmen soll. Aber diesmal, da kann ich mir auch zwei nehmen. Ich habe eine Idee. Ich werde gleich einen in jeder Farbe probieren. Dann weiß ich, welchen ich davon am liebsten mag.
mit Erdbeergeschmack sind toll. Die mit Zitrone schmecken auch gut. Ich finde sie alle unglaublich lecker. Trotro, Lilly wartet draußen auf dich. Ich komme. Hallo, Lilly. Hallo, Trotro. Oh. Sieh mal einer an. Oh, so ein frecher kleiner Vielfraß. Ich habe eine Überraschung für dich, Lilly. Hier. Oh, danke schön, Trotro. Ich liebe Bonbons. Spielen wir Fang? Du bist. Komm essen, Trotro. Ich glaube, ich habe keinen großen Hunger. Es gibt leckeren Spinat. Der riecht gut. Es gibt Spinat? Ich habe Bauchschmerzen. Ach ja? Vielleicht ist es dein kleiner, frecher Bauch, der dir sagt, dass du zu viel Bonbons genascht hast. Ich glaube eher, dass mein kleiner Bauch mir sagen möchte, dass er Spinat gar nicht mag. Wenn Trotro einmal groß ist. Wenn ich einmal groß bin, dann werde ich Häuser bauen. Bitte, mein Haus ist fertig. Badabum! Und wenn ich einmal groß bin, dann werde ich eine berühmte Eiskunstläuferin. Und ich werde ein Spitzenfußballer. Trotro, im Haus wird nicht Fußball gespielt. Ja, Mama. Warum spielt ihr nicht draußen? Nana wartet auf euch. Komm, Lilly. Nana, wir spielen, dass wir groß sind. Wir spielen Piloten im Flugzeug. Brumm, brumm. Spielst du mit? Oh ja. Wenn man Pilot sein will, muss man natürlich auch Fallschirm springen können. Und hopp, ich springe! Ich springe auch! Hui! Hopp, ich fliege! Wenn ich einmal groß bin, werde ich ein Dschungelforscher und überquere eine sehr gefährliche Brücke. Passt gut auf, da unten sind Krokodile. Zu Hilfe! Zu Hilfe! Puh, noch im letzten Moment gerettet. Danke, Trotro. Die Forscher schlagen sich weiter durch den Dschungel. Vorsicht, ein Löwe! Wir werden von einem Löwen verfolgt. Schnell weg! Juhu! Gerettet, jetzt bist du dran, Lilly. Fang! Juhu! Schnell, Nana, gleich hat dich der Löwe. Hopp! Ja, klasse, toll, Nana, klasse! Trotro, Lilly, Nana, essen! Jetzt spielen wir, dass wir große, hungrige Monster sind und alles auffressen! Trotro fährt in die Ferien. Aufwachen, Trotro. Wir fahren heute in die Sommerferien ans Meer. Nein.
Nein, ich bin noch so müde. Ich muss noch den Koffer packen und du packst bitte deinen Rucksack. Und wenn du richtig wach bist, suchst du die Spielsachen aus, die du mitnehmen willst. Ich nehme alle mit. Das geht leider nicht, mein Trotro. Nimm nur die Spielsachen mit, die in den Rucksack passen. Steh auf, Teddy. Wir verreisen heute. Du wirst bald sehen. Das Meer ist ganz groß und blau. Ein bisschen kalt und mit riesen Wellen. Da ist überall Sand und der ist ganz weich an den Füßen. Wenn wir am Strand sind, dann baue ich dir ein Schwimmbecken, in dem du baden kannst. Und ich werde Mama fragen, ob sie mir ein Netz kauft, mit dem man leckere Krabben fangen kann. Ich mag gerne Krabben. Na komm, wir suchen mein Spielzeug aus. Ich will eine Sandburg bauen. Dazu brauche ich meine Schippe. Und mein Eimer und meine Hake. Mein Gummientchen. Weißt du, Teddy, vielleicht möchte es auch gern mal im Meer schwimmen. Das ist lustiger als in der Badewanne. Mein Flugzeug kommt auch in den Rucksack. Und meine Lokomotive. Fertig, das war's. Fehlen nur noch meine kleinen Blechautos. Brumm, brumm. Oh, der Rucksack ist ja voll. Meine Schwimmflügel. Ohne meine Schwimmflügel kann ich nicht schwimmen. Ich muss etwas rausnehmen. Meine Schwimmflügel sind da. Ich habe sie gefunden. Wie soll ich denn nur alles mitnehmen? Ich brauche doch meine Autos, wenn ich Straßen im Sand bauen will. Ich habe eine Idee. Mama hat ihn doch bestimmt hier ins Regal geräumt. Ah, ich habe ihn gefunden. Teddy, du wirst die kleinen Blechautos tragen. So, bitte, Teddy. Dein Rucksack. Und, bist du fertig, Trotro? Ich habe alles, was ich brauche, in meinen Rucksack reingekriegt. Guck mal, Mama. Das ist ja toll, Trotro. Alle Spielsachen? Ja, und Teddy hat auch einen Rucksack, genau wie ich. Wenn wir in die Ferien fahren, trägt Teddy einen kleinen Rucksack, genau wie Trotro. Trotro erntet Gemüse. Hier, Trotro, du gehst jetzt rüber in den Garten und holst uns Gemüse. Oh ja, das mache ich gerne. Du holst uns für die Suppe eine Kartoffel, zwei Stangen Lauch und drei Mohrrüben. Kannst du dir das merken? Ja. Eins, zwei, drei, ich gehe in den Garten. Vier, fünf, sechs, Gemüse hole ich. Sieben, acht, neun, mit meinem neuen Korb. Guten Tag, liebes Gemüse. Ich soll für Mama was für die Suppe holen. Da sind ja die Mohrrüben. Ah, die sitzen ja fest. Ah, warum willst du denn nicht rauskommen, kleine Mohrrübe? Wie schaffst du das nur so orange zu sein, obwohl du unter der Erde wächst? Nummer eins. Die zwei. Die drei. Na los, noch ein paar. Das macht solchen Spaß. Lauchstangen sind lustig. Die haben so einen komischen weißen Bart unten dran. Die Wurzeln sehen ja aus wie der Bart vom Weihnachtsmann. Na, wart ihr auch alle schön brav, liebe Kinderchen? Ich ziehe noch zwei Lauchstangen raus. Dann habe ich die Haare vom Weihnachtsmann. Kartoffeln ausgraben ist immer sehr spannend. Na, du bist ja eine kleine. Vielleicht finde ich da drüben eine große. Ah. Na, du kleiner Vielfraß, schmeckt dir der Kopfsalat aus meinem Garten? Das
war's. Ich habe alles gesammelt, was Mama für die Suppe braucht. Yum, yum, so eine schöne rot-gelbe Birne. Du bist für Trotro. Hm. Hier, Mama. Aber Trotro, das ist ja mehr Gemüse, als ich für die Suppe brauche. Ja, ich weiß, aber so kannst du mehr Suppe kochen. Ich esse sehr gern Suppe. Trotros neuer Drachen. Ah, die Post. Guten Tag. Hier ist ein Päckchen für Trotro. Ein Päckchen für mich? Schnell, Mama, gib her. Es ist von Omi. Ich frage mich, was da drin ist. Oh, Mama, ein Drachen. So einen habe ich mir doch gewünscht. Omi ist die Beste. Sie hat es erraten. Na los, fliege, mein kleiner Drachen. Was ist? Warum fliegst du denn nicht? Papa, mein Drachen will gar nicht fliegen. Hast du versucht, ihn in den Wind zu werfen? Meinst du denn wirklich, der Drachen braucht Wind zum Fliegen? Aber ja, ohne Wind geht's nicht. Na komm, ich zeig's dir. Und auf geht's! Lauf, Trotro, lauf! Und zieh an der Schnur! Ja! Ja, fliege, mein kleiner Drachen, fliege! Wenn du an der Schnur ziehst, bewegt er sich. Aber wenn du siehst, dass er runterfallen will, lauf ein Stück, damit er in der Luft bleibt. Verstanden? Ja, ja. Schnell, lauf! Und lass bloß nicht die Schnur los! Einmal hin, ja, einmal her. Oh, Trotro, hast du einen schönen Drachen? Ja, ist der nicht toll? Den hat mir meine Omi geschickt. Oh, er ist runtergefallen. Ist nicht so schlimm. Hier, Lilly. Du läufst gegen den Wind und wenn ich es dir sage, dann lässt du ihn los, okay? Lauf, Lilly! Lass los! Gut! Yippie! Ja! Bravo, kleiner Drachen! Oh, das ist zu hoch. Ich geh Papa holen. Schnell, schnell, Papa! Klasse! Bravo, Papa! Danke, Papa! Lassen wir ihn wieder steigen? Es weht kein Wind mehr, Trotro. Geh erst mal mit Lilly ins Haus und spiel etwas anderes. Ja, kein Problem. Warte kurz. Ich geb dir Trotro. Hier, deine liebe Omi möchte dich sprechen. Hallo, Omi. Danke für den schönen Drachen. Der ist super klasse. Aber das nächste Mal, Omilein, schick mir doch bitte gleich etwas Wind mit. Trotro fährt Roller. Ja! Hallo, Leute! Na, wie findet ihr meinen neuen Roller? Na? Ist der schön. Und damit fahre ich viel schneller als ihr beide. Das stimmt nicht. Ein Roller ist langsamer als ein Fahrrad. Nein, ich habe euch doch überholt. Wir sind ja auch ganz langsam gefahren. Wollen wir ein Rennen fahren? Der Erste, der um den Garten rumgefahren ist, hat gewonnen. Ist gut. Bobo ist Schiedsrichter. Haha, du wirst schon sehen. 3, 2, 1 und los! Weit hinten. Sie ist fast nicht zu sehen. Ich mache eine klitzekleine Pause. Lilly zu schlagen ist viel zu leicht. Oh, die Blume ist schön. Und hopp, weiter geht's. Haha! Sie liegt weit zurück. Ich habe Zeit, einen Sandkuchen zu backen. Schön festdrücken.
Schnell, ich muss sie wieder überholen. Ich war so schnell, dass ich Zeit habe für eine Rutschpartie. Yippie! Lilly ist nicht zu sehen. Ich rutsch noch mal. Juhu! Und gleich noch mal. Oh nein, ich habe Lilly ganz vergessen. Schnell, ich muss sie vor dem Ziel noch einholen. Und Lilly hat gewonnen. Nein, das ist ungerecht. Ich war vorn und dann habe ich eine Pause gemacht und dann... Aber ich war als Erste am Ziel, also habe ich das Rennen gewonnen. Das stimmt, Lilly ist die Siegerin. Oh nein, fahren wir noch ein Rennen, Lilly? Nein, es macht keinen Spaß, wenn du nicht verlieren kannst. Kommt, Kinder, hier gibt's Schokoladenkuchen. Der Erste kriegt das größte Stück Kuchen. Und diesmal mache ich keine Pause. Trotros Lieferwagen. La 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 la. Und fertig sind 5 leckere Kuchen. Jetzt muss ich sie nur noch hübsch machen. Hier, Lilly, guck mal, was ich gepflückt habe. Und das hier? Das wird lustig. Guten Tag, Frau Blumenverkäuferin. Ich möchte einen hübschen Strauß kaufen. Er kostet genau einen Kuchen. Das ist nicht teuer. Ich nehme ihn. Bitte sehr. Auf Wiedersehen, gnädige Frau. Das duftet. Guten Tag, Frau Bäckerin. Yam, yam, Ihre Kuchen sehen ja gut aus. Entschuldige bitte, Nana, das war keine Absicht. Spielt ihr verkaufen? Dürfen wir mitspielen? Ja, gern. Was möchtet ihr denn Schönes verkaufen? Ich weiß, was ich verkaufen will. Wartet mal. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich kann ja Kuchen backen. Oh nein, denkt ihr was anderes aus. Ich bin die Bäckerin. Hereinspaziert. Macht alle mit beim großen Bada-Bada-Bum-Spiel. Ein Schuss für einen Blumenstrauß oder einen Kuchen. Oh ja, ich will unbedingt spielen. Ich geb dir einen Strauß. Dankeschön. Hier. Klasse! Oh ja, oh ja, toll! Jetzt ich, Bobo. Du bekommst von mir einen Kuchen für einen Schuss. Ist gut hier. Ist das lustig? Ich hol dir noch einen Kuchen und werfe gleich nochmal. Ich auch. Ich hol dir noch einen Strauß. Jetzt weiß ich was. Bleibt bitte alle, wo ihr seid, ja? Wo will er denn hin? Mein Beruf ist Lieferwagenfahrer. Trotros Blitzlieferwagen fährt alles. Hier ist Trotro, der Blitzlieferer. Trotros Orchester. Was ist das, Papa? Ich habe den Dachboden ausgemistet. Das kommt alles weg. Ich sehe da etwas. Oh, mein Entchen! Damit habe ich gespielt, als ich klein war. Du musst aber erst mal gewaschen werden. Ja.
jetzt bist du ein sauberes Entchen. Komm, wir gehen draußen spielen. Und rolle, rolle, quack, quack. Ich habe eine Idee. Quack, quack. Quack, quack, quack. Na sowas. Was quakt denn da in meinem Garten? Mama fällt drauf rein. Sie glaubt, das ist eine richtige Ente. Da besucht mich ja eine kleine freche Ente. Sag mal, wo kommst du denn her, Quaki? Quack, quack, quack. Quack, quack. Oh, ich finde, unser Schloss ist besonders schön. Quack, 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 quack. Quack, quack, quack. Aha, quack, quack. Bist du eine Ente, Trotro? Quack, quack. Kannst du nicht mehr sprechen? Quack, quack. Und ich mache dazu. Haha, quack, quack. Hey, wir machen Musik. Passt mal auf. Oh ja. Das war das Orchester Trotro und seine Freunde.